Das verzauberte Trinkhorn. Einst saß ein alter Riese auf seinem Berg und trank fröhlich einen Met nach dem anderen. Er hatte nämlich ein verzaubertes Trinkhorn, welches sich sofort wieder füllte, sobald es leer getrunken war. Eines Abends kam Donar von seinen Ostlandfahrten zurück. Achtlos rollte er mit seinem Boxwagen über den Riesen hinweg, den er nicht sah, denn der Unhold war so betrunken, dass er schlief. Davon wachte der Riese auf. Noch immer berauscht von den Unmengen, die er zu trinken pflegte, wusste er zunächst nicht, was los war. In der Ferne sah er noch den Donnergott davonfahren. Als der Riese wieder trinken wollte, wunderte er sich, warum das Horn leer blieb. Neunmal hub er an und versuchte, den süßen Met zu schlürfen. Doch vergeblich. Der Riese betrachtete sein Horn und stellte voller Entsetzen fest, dass es ein Loch an der Unterseite hatte. Dann erblickte er unten im Tal einen See. Der See war zuvor nicht da gewesen und leuchtete goldgelb im Mondenschein. Der Riese stieg also von seinem Berg, ging zum See hinab und tauchte einen Finger hinein. Als er den Finger in den Mund steckte, rief er aus: Aha, dahin ist also mein Met verschwunden. Er ist aus dem Loch über den Berg hinab ins Tal geronnen und hat diesen See hier gebildet. Er meinte auch gleich zu wissen, wer die Schuld an seinem Unglück hatte. Und so ging er zur Wiese, die Trufwanger hieß. Da hatte Dona ein Haus. Wütend und ohne jede Ankündigung stapfte der Riese durch die Tür und verlangte vom Donnergott Schadensersatz. Doch fand er nur Sibber vor, Donas Frau. Da packte er Sibber, welche um Hilfe schrie, und nahm sie mit zu sich zum Berg. Ihr Rufen wurde von Fionafro gehört, dem bewährtesten unter Donas Knechten. Er folgte dem Unhold unbemerkt zu seinem Berg und versteckte sich hinter Büschen. Dann sah er, wie der Riese Sibber mit alten Liedern verzauberte. Durch das erste Zauberlied versank die schöne Göttin in einen tiefen Schlaf. Mit dem zweiten schrumpfte sie auf die Größe eines Korns. Mit dem dritten Gesang schließlich zauberte der Riese sie unter die Erde. Fionafro eilte nach Trutwanger und wartete dort auf seinen Herrn. Als Donar zurück nach Hause kam, fand er Sibber nirgends vor. Fionafro erzählte ihm, was geschehen war. Der Hammerschwinger brauste auf, raufte sich das rote Haupt und Barthaar und schwor, dass er Sibber zurückholen und der Riese für diese Meintat bezahlen würde. Er bestieg darauf seinen Boxwagen und ließ sich von Fionafro zum Berg des Riesen führen. Dort verlangte er seine Frau zurück. Der Riese, noch immer trunken und der Sinne beraubt, sagte in seinem Unverstand zu Dona, er wüsste nicht, wo sich Sibber befände, und es wäre ihm auch einerlei. Nicht weiß ich, wo der Wind barg, die Gebieterin von Hunden, oder bei welchem Buhlen dein Weib heute nächtigt, Menschenschirmer. Doch Gabe für Gabe, Verlust für Verlust, das Leben deiner Frau gegen das Horn, welches du mir zerstörtest, dies wäre mir ein gerechter Vergleich. Wotans Sohn zürnte, als er diese Schmähworte vernahm, und schlug dem Riesen mit seinem mächtigen Hammer das Haupt vom Hals. Das Blut des Unholds sprang wie eine Quelle aus der Wunde und floss über den Berg in die umliegenden Täler und Felder hinab. Der Zauber, welcher vom Riesen über Sibber verhängt worden war, hatte nun keine Wirkung mehr, und die goldhaarige Göttin wuchs zu neuer Schönheit und Größe heran. Mit lachendem Herzen schloss der Donar sein geliebtes Weib in die Arme und zusammen mit Fionafro fuhren sie zurück nach Frutfanger.